Das Dorf Rotberg war eine alte bäuerliche Ansiedlung und gehörte zur Reichsabtei Werden. Es lag oberhalb der Ruhr zwischen Hinsbeck und Werden an der Grenze zu Dilldorf. Am 15. Januar 1875 wurde aus den Hornschaften Rotberg und Hinsbeck, die bis dahin zur Gemeinde Siebenhornschaften in der Bürgermeisterei werden Landgehörten, die Gemeinde Kupferdreh gebildet. Als 1899 Dekarsekunden ursprünglich zur Herrschaft Hadenberg in Newigis gehörende Dilldorf zur Bürgermeisterei Kupferdreh kam, wurde durch Grenzbegradigung ein kleiner Teil von Rotberg abgesplittet und der Stadt Fellbad zugeordnet. Dieser kleine Teil wurde zur Unterscheidung in Rotberg umbenannt. Es gab auch Steinkohlenbergbau in dieser Gegend, denn im Jahre 1528 wurde erstmals der Sickelberger Stollen in Rotberg genannt. 1787 wird die Zechetiefe in Rotberg genannt. Die Krupp-Schirnacht-Scheinanlage, welche von der Luftwaffe zur Täuschung der alliierten Bomber auf dem Rotberg und dem angrenzenden Lutscheid angelegt wurde, zog zahlreiche Bombenangriffe auch auf die ländliche Umgebung nach sich. Wappen Blasonierung Das Wappen wurde von Kurt Schweder entworfen und hatte nie offiziellen Charakter. Ende der 1980er Jahre schuf der Heretiker für alle Essener Stadtteile Wappen. Das Wappen ist ein sogenanntes redendes Wappen, die Speerspitze steht für Rot und die Zinne für Berg. Die Farben sind die Essener Farben.